So, dann finde deinen Sitzplatz. Vielleicht magst du dich in den Schneidersitz hinsetzen oder du sitzt gerade auf einem Stuhl. Dann lass deine Füße hüftparallel auf dem Boden stehen. Fühl die Fußflächen auf dem Boden. Leg die Hände auf deinen Schoß, so ab, dass deine Schultern entspannen. Die Wirbelsäule ist gerade, aber entspannt. Nimm dir noch einen Moment Zeit. Und dann lass dich ganz tief einatmen. Und wenn du soweit bist, dann sprich mir einfach nach. Ich reg mich net uff, ich reg mich net uff, ich reg mich net uff, ich reg mich net uff. Ich reg mich net uff, ich reg mich net uff, ich reg mich net uff, ich reg mich net uff. Ich reg mich net uff, ich reg mich net uff, ich reg mich net uff. Und das kannst du so beliebig lange weitermachen, bis der Lockdown vorbei ist. Viel Freude. Gerne weiterleiten. Ja, ich bin tiefenentspannt. Aber ich reg mich uff! Und ich reg mich uff! Aber ich reg mich trotzdem uff! Zefix!